So, es ist Frühjahr, das Substrat muss raus, der Mais braucht Nährstoffe und deswegen fährt Hannes jetzt los, bringt Substrat aus, das wird eingearbeitet und dann hat der Mais auf jeden Fall ordentlich was zu futtern. Ja, eine unserer Schlüsselmaschinen, das Ausbringfass. Klaas mit K zwischen Gülleausbringung, Pflanzenschutz und Chefsein. Beim Agrarservice Meier ist heute alles unterwegs und Klaas muss irgendwie den Überblick behalten. Zwischen Störungen und drohendem Regen wird Klaas uns heute einen Tag mit durch den Tag nehmen. Aber wie geht es ihm überhaupt? Wie ist die aktuelle Situation und welche Änderungen gibt es im Lohnunternehmen? Am Ende muss man irgendwann auch mal begreifen, dass es von einem das Leben ist. Ne? Also nur jetzt den ganzen Tag und die ganze Nacht zu arbeiten. Ich habe letzte Nacht zum Beispiel nicht geschlafen. Außerdem wurden neue Investitionen in Vogelsangpumpen getätigt. Diese bewähren sich schon seit Jahrzehnten bei den Meyers und generell auf Vogelsangtechnik. Und Klaas nutzt das Tool Xavio für zum Beispiel Empfehlungen für Pflanzenschutz und Pflanzengesundheit. Welchen Mehrwert dieses Tool für Klaas hat und vieles mehr seht ihr heute in der Doku. Und wenn ihr keine dieser Dokus mehr verpassen wollt, dann abonniert doch jetzt gerne mal meinen Kanal. 0,4% Stickstoff. Auf jeden Fall 8 TS. Ich habe quasi einen Niersensor in meinem Finger. Okay. Und das ist aktuell Hannes seine Schlüsselmaschine. Er tut tatsächlich mal was für seine Gesundheit. Ich bin begeistert. Und das ist die Schlüsselmaschine von der Anlage hier. Die steht hier jetzt schon seit über 18 Jahren. Das ist die Substratpumpe. Die bewegt im Jahr ein paar Kubikmeter. Ja, moin, ich bin Klaas und ich bin froh, dass wir mal wieder eine Doku drehen können. Bei uns ist nämlich wieder Action. Substrat fahren, einarbeiten, bald Mais legen, Transport, Dünger streuen war gerade, Pflanzenschutz ist ganz viel. Nebenbei muss ich auch noch ein bisschen gucken, dass die Wirtschaftlichkeit passt und einiges im Betrieb weiterentwickeln. In den Zubringer Fässern haben wir auch von Anfang an Vogelsang drin gehabt. Im Ausbringfass war vorher noch eine andere Pumpe. Da sind wir jetzt auch auf Vogelsang gewechselt, aber vor allen Dingen eigentlich auch, um nochmal mehr Leistung rauszuholen. Das Gestänge ist ja auch von Vogelsang. Ich muss das jetzt zumachen, damit ich nicht schon wieder in Substrat bade und wieder bei, keine Ahnung, bei TV Total lande oder so. Ich will ja was erzählen, worin wir was investiert haben und dafür muss man ja erstmal verstehen, wie so ein Ding überhaupt funktioniert. Ich will mich natürlich um die Biogasanlagen kümmern, das ist eigentlich, ich sag mal, das, wo ich wirklich noch richtig draußen bin. Auf dem Trecker sitze ich echt wenig mittlerweile. Ich sag mal, ich setze mich gerne noch auf die Spritze irgendwie nachts oder so, um die Jungs mal abzulösen, aber ansonsten machen die das echt stetig und dann trifft man eher Entscheidungen, als dass man selber auf dem Trecker sitzt. Bei uns ist hauptsächlich die Drehkolbenpumpe eigentlich populär. Und die gucken wir uns jetzt mal an. Das war schon wieder knapp. Na, gerade so. Keine Angst, das geht von hier aus über eine Tauchpumpe wieder in eine Biogasanlage. Das geht nirgendwo ins Wasser. Jetzt läuft das nicht ab, oder? Das sind die Drehkolben von der Drehkolbenpumpe. Und das ist die Saugseite und das ist die Druckseite. Das heißt, die Gülle unter das Substrat kommt von hier, geht dann hier außen rum, wird quasi gefördert, weil die drehen sich gegenläufig. Und da wird es dann quasi angenommen und wird dann innerhalb dieser Kämmerchen, wenn die sich drehen, zur anderen Seite gefördert. Ja, und dann geht Gülle von rechts nach links. Im Güllefass haben wir jetzt eine deutlich größere. Und da sehen wir später mal im Einsatz, was sie so bringt. Ich sag mal, mein Leben hat sich also persönlich auch echt umgestellt. Also ich habe mich ziemlich hart strukturiert irgendwie. Also mit To-Do-Listen, Kalender, alles was dazugehört, Terminierung strikter. Wir haben ein Meeting eingeführt morgens hier in der Firma. Ich gehe mittlerweile ins Fitnessstudio zwischendurch, um einfach zwischendurch mal ein bisschen den Kopf frei zu kriegen, um einfach mal ein bisschen abzuschalten und Ausgleich zu kriegen, wenn man eben mehr im Büro sitzt. Bei den Jungs, ich will mal behaupten, das hat sich eingespielt. Gibt immer mal Reibereien, aber das ist ganz normal. Dann führt man am besten danach ein gutes, vernünftiges Gespräch und dann kriegt man das auch alles wieder hin. Wir stehen jetzt auf dem Acker, fahren jetzt auf, ich sag mal, gegroberten Acker. Da ist es auch nicht verkehrt, wenn man ein Schleppschlauchgestänge hat, damit man, solange es noch nicht eingearbeitet ist, möglichst wenig Verlust hat. Aber entscheidend ist jetzt, mit der neuen Pumpe sind wir auch schneller beim Übersaugen. Ich sag mal, in knapp über 2 Minuten ist das Fass jetzt voll. Das heißt,
Es geht eigentlich alles schneller. Sowohl ausbringen, wenn wir jetzt, ich sag mal, Material haben, was gut durch die Verteiler geht, aber eben auch das Übersaugen und dadurch hoffen wir eigentlich, dass wir effizienter sind. Also die Pumpe ist eigentlich so eine Standardgröße, 186er von Vogelsang. Wir haben eben 520er Länge. Das heißt 2 Pumpenkolbensätze hintereinander. Also eine richtig lange Pumpe, da geht richtig was durch. 12 Kubik in der Minute in der Spitze. Generell ist viel passiert, kann man schon so sagen. Also klar, ich sag mal, dieser Welpenschutz ist jetzt auch so ein bisschen vorbei, das merkt man schon. Man versucht natürlich trotzdem irgendwie alles so in eine Reihe zu haben, dass alles läuft und auch, ich sag mal, mit den Kunden und Lieferanten alles abgesprochen ist. Wir haben im Büro ein bisschen was umgestellt. Ich versuche, dass meine Mutter jetzt immer mehr quasi neben mir sitzt, am Hof direkt. In den Programmen haben wir jetzt mehr mitgearbeitet. Wir haben jetzt noch für den Pflanzenschutz zur Unterstützung noch Xavio mit dabei, damit man so ein paar Empfehlungen hat, wie man Pflanzenschutz macht. Also es tut sich auf jeden Fall viel, aber ja, die wirtschaftliche Lage im Moment, die lässt ein bisschen zu wünschen übrig, wenn man ehrlich ist. Also Kosten hoch, aber man kriegt nicht mehr Geld für das Getreide, sowohl wir nicht, als auch unsere Kunden nicht und das ist schon scheiße. Genau in so einem Jahr quasi das erste Mal in der Verantwortung zu stehen, das ist schon ein bisschen ein komisches Gefühl. Also es könnte schon besser sein, aber was willst du machen? Du musst das Beste aus dem machen, was man hat. Meine Mutter und ich, wir sitzen jetzt mittlerweile mehr und mehr zusammen im Büro, dass man sich mehr abstimmt und dann auch einen ordentlichen Kostendurchblick bekommt. Das ist eigentlich so mit das Wichtigste, dass man einfach mehr Gewissheit hat, einen richtigen Zahlenüberblick. Mein Vater hat das alles aus dem Bauch raus so ein bisschen mehr gemacht und hatte da einfach ein Gefühl für. Und das würde Jahre dauern, wenn ich mir das so aufbaue, so wie er den Betrieb aufgebaut hat. Jetzt muss man jetzt halt relativ radikal alle Zahlen greifbar machen. Ja, Hannes bringt aus und 3 Zubringer bringen ihm quasi zu. Das sind unsere eigenen Treckerzubringer. Also die lange Kette quasi. Wir könnten auch unseren LKW auch noch mit dazu nehmen, der ist aber gerade noch woanders unterwegs. Aber ich denke, das passt so. Das Wichtige ist ja hier, vor allen Dingen, wenn man so dickes Substrat ausbringt, dass die Querverteilung passt. Und ich denke, das sieht man auch, dass die Würste alle genau gleich dick sind. Dafür sorgen eben die Verteiler im Gestänge. Die haben auch ein kleines Upgrade bekommen, dass sie eben also doppelt so viele Zuluftschläuche haben und dadurch auch quasi mehr Volumen durchgeht und mehr Druck am Ende auch unten rauskommt. Das Gestänge vorher war auch ein Vogelsang, aber es war ein reines Schleppschlauchgestänge. Dann haben wir gesagt, komm, das lief gut. Dann nehmen wir einen Schleppschuhgestänge, also einen Hybrid eigentlich, einen Schleppschlauchgestänge mit Schuhen dran. Also ist ja Swing Max Slide. Gute Erfahrung mit der Vogelsangpumpe gemacht. Also deswegen haben wir auch jetzt ins Fass auch eine Vogelsangpumpe eingebaut. Und Service ist halt vernünftig. Also egal ob Ersatzteile oder wenn mal Motoren kommen müssen, das war bis jetzt kein Problem. Also es hat immer gut funktioniert. Never change a running system. Und vor allen Dingen wichtig ist für uns ja die Flexibilität als Unternehmer, dass wir auf 30, 27, 24 und ein paar kleinere Größen noch fahren können, damit die Kunden eben auch, wenn sie, ich sag mal, kleinere Fahrgassenbreiten haben, trotzdem ordentlich bedient werden können. Also treckertechnisch sind wir immer noch sehr, sehr gut aufgestellt. 2 Maschinen haben wir verkauft, einen 818 und den Axion 830. Also wir hatten früher ein stärkeres Vermietungsgeschäft, das ist weniger geworden und dadurch haben wir auch die Trecker mehr selber auf dem Hof stehen oder haben die selber zur Verfügung. Und solange die nicht vermietet sind, macht es keinen Sinn, dass die hier groß rumstehen. Das ist einfach, ich sag mal, Kapital, das ich an anderer Stelle besser einsetzen kann. Wir haben den Motorschaden im 9er haben wir wieder am Laufen. Die laufen eigentlich alle aktuell, das darf ich aber auch nicht so laut sagen, weil das ist dann ruckzuck, steht dann wieder einer. Was jetzt an der Klappung noch besonders ist, gegenüber einem schweren Schleppschuhgestänge. Normalerweise bauen die länger. Und dann braucht man auch ein längeres Fass, also einen längeren Zylinder, damit das überhaupt rangeht.
Bei dem 30 Meter Gestänge reicht das so. Also wir haben eben nur ein 26,5 Kubik Fass und kein langes 30 Kubik Fass und deswegen muss das 30 Meter Gestänge da natürlich dran passen. Auch immer wichtig, weil wir Verantwortung haben im Straßenverkehr, möglichst wenig Erde mitschleppen auf die Straße. Das heißt, auf den Feldwegen einmal richtig Gas machen, damit der Dreck möglichst wegfliegt und möglichst nicht auf der Straße landet, damit wir weniger fegen müssen. So, und jetzt gucken wir uns mal die Pumpe an. Da sitzt das gute Stück mit einem Getriebe davor. Da hinter ist eben das Schmuckstück, das ist deutlich länger als der Vorgänger. Oben auf dem Arm ist auch ein Beschleuniger drauf, der quasi die Gülle aus dem Zubringer nochmal beschleunigt und die Pumpe vordrückt, damit die eben möglichst effizient und ohne Kavitation arbeitet. Also mit möglichst wenig Unterdruck, weil zu viel Unterdruck findet die Pumpe auch nicht so toll, vor allem wenn die so groß ist. Störung. So, was haben wir denn Schönes? Ja, irgendwas ist immer, ne? Aber ich glaube, das kann ich jetzt von hier aus beheben. Eine Schieberstörung. Aber ich kann vielleicht ein bisschen Schieber umstellen und dann manchmal funktioniert es dann. Im Moment geht's. Ich darf das nicht so laut sagen. Im Moment sind so 3, 4, 5 Anrufe am Tag. Wenn es gut läuft, auch mal nur 1 oder 2. So, wir haben das Büro übrigens, falls es euch aufgefallen ist, ein bisschen neu eingerichtet. Ich weiß jetzt nicht, wo meine Mutter ist. Eigentlich sollte die hier jetzt sitzen. Annette, weißt du, wo Mama ist? Die bringt Essen weg. Ah ja, die bringt Essen. Ach, natürlich. Essensservice haben wir natürlich auch. Das Essen, was von Annette, unserer neuen Küchenfee, wenn man das überhaupt so nennen darf. Ich weiß gar nicht wie. Darfst du. Sie kommt direkt von gegenüber, das ist total praktisch. Und wenn wir mal Kräuter fehlen oder so, ja, ich gehe kurz rüber. Genau. So sieht's aus. Ja, und das schmeckt richtig gut. Richtig gut. Ja, moin Nils, auch wieder hier? Und leer muss ich oben den ersten Weg direkt rein. Da kannst rankommen. Alles klar. Wir haben im Februar so gut wie fast gar nichts gefahren. Und dann kam der März und alle wollten gleichzeitig aufs Getreide. Und da war halt nur ein kurzes Zeitfenster, wo gefahren werden konnte. Wir hatten dann fast jedes Wochenende Regen. Wir fahren 20% bis teilweise 25% mehr die Stunde, wenn das alles normal läuft. Dadurch kann man halt in den Spitzen effektiver sein. Man kann in den Spitzen mehr wegschaffen. Ja, sicherlich. Man musste den Preis zwar leicht erhöhen für das Fass, damit das Ganze gerechtfertigt ist. Aber die Stunden an sich werden ja weniger. Dadurch ist es ja im Endeffekt für den Kunden auch wieder günstiger. Können eigentlich quasi immer direkt, wenn die Kunden anrufen, die direkt rannehmen. Der teuerste Trecker vor der Spritze. Das muss man auch immer gut verteidigen. Hat aber einen Grund, weil der hat nämlich eine Reifendregelanlage und VF-Pflegereifen, damit man eben auch im Frühjahr, wenn die Pflanze schon hochkommt, vor allem der Raps, der ist ja sehr druckempfindlich, dass man dann fahren kann. Im Moment ist eigentlich der optimale Zeitpunkt, einen Wachstumsregler zu machen. Also sowohl die Landwirtschaftskammer hat das gesagt und unsere Jungs ja auch. Xavier hat das eben auch vorgeschlagen. Er hat das ja einfach errechnet aus dem Saatzeitpunkt, Sorten und ein paar Daten, die er hat mit den Wettermodellen. Und deswegen fahren wir raus. Ich habe das auch mal kontrolliert, das BBCH-Stadium, das passt genau überein. Das gucken wir gleich aber nochmal nach. Den meisten Bestand haben wir schon, aber eine Spritze müssen wir noch ausbringen. Wir müssen irgendwann noch den Maisleger fertig machen diese Woche und ja, den fahre ich auch zum größten Teil und das Zusammenhängen, das steht noch an. Bis jetzt haben wir noch kein Mais gelegt. Ja, und ich denke, richtig rund gehen mit Maislegen wird es dann ab Wochenende oder Anfang nächster Woche. Soll ich auch zur Mühle kommen, Hannes, oder zum Neuland? Du kannst doch einmal hier bitte zur Mühle kommen. Festangestellt bin ich jetzt 14 Jahre festangestellt. Aber da bin ich schon, ja, da war es auch nicht mal der Agrarservice Meier. Da war ich 5 oder 4. Der landwirtschaftliche Betrieb hat Flächen neben meinem Elternhaus. Und da bin ich als 4-, 5-jähriger Junge bei Günther quasi, klar, seinem Vater, schon immer mitgefahren. Das ist halt in der Landwirtschaft von allem etwas. Du fährst Trecker, du guckst nach den Pflanzen, aber auch ja, so Schrauben, dass deine Maschinen wieder in Gang sind. Und wenn du damit dann im Frühjahr losfährst und alles läuft, dann freust du dich, dass die ganze Werkstattarbeit gut geklappt hat. Ne?
Also es gehört für mich halt alles dazu. Wichtig ist, dass wir halt immer essen. Wir kriegen immer vernünftiges Mittagessen. Ja, jetzt heute Morgen habe ich meine Brote geschmiert und die gegessen. Und ja, mittags kriegen wir immer vernünftiges Mittagessen. Also wenn du mal gut was im Magen hast, dann kannst du auch gut arbeiten, sage ich. Ne? Wir haben auch schon Luft ablassen, aber wir haben Tropfen an der Scheibe. Gerade auf dem Weg zum Stück hier. Das ist die letzte Fläche, die eigentlich noch fertig sollte. Aber ich glaube, das können wir uns abschminken. Eigentlich sollte jetzt doch nichts mehr kommen. Aber was willst du machen? So ist das Wetter. Wir gucken uns jetzt mal das Wachstumsstadium an, was Xavier uns sagt und ob das auch stimmt. Xavier sagt, der Weizen ist in BBCH 31. Das kontrollieren wir jetzt mal, indem wir von unseren Pflanzen hier, die sich vorher schon bestockt haben, das sieht man, aus einer Pflanze wachsen verschiedene Halme raus, Sprosse raus und die gehen dann ins Längenwachstum, ins Schossen. Und da nehmen wir uns jetzt mal einen hier. Dann nehmen wir uns einen Haupttrieb hier. Hier ist schon der Knoten, der erste Knoten. Der muss mindestens 1 Zentimeter vom Beschnockungsknoten weg sein. Ja, und das ist auf jeden Fall der Fall. Hier haben wir 2 Zentimeter zwischen dem Bestockungsknoten und dem ersten Knoten. Und der zweite Knoten ist auch schon auf dem Weg, sich zu entfernen. Das heißt, wir gehen schon auf BBCH 32 zu. Das ist das Fahnenblatt hier wahrscheinlich. Das ist die Ähre. Das ist der Ährenansatz. Das heißt, die ist schon ganz, ganz früh in der Pflanze angelegt. Schon krass eigentlich, wie klein das anfängt und wie groß es am Ende wird. Also die Bestimmung passt schon mal. Ich war da am Anfang echt vorsichtig, auch überhaupt was zu sagen oder Kritik auszuüben. Und dann bin ich auch, glaube ich, immer noch und bin auch noch ein bisschen zu vorsichtig. Ich glaube, da muss man den Weg finden, möglichst kooperativ, möglichst geradeaus zu gehen. Aber eigentlich bin ich da ziemlich zufrieden und die Jungs ziehen echt richtig gut mit. Das muss man einfach sagen. Wenn sich die Internodienlängen, also die Abstände zwischen den Knoten, dann muss der Wachstumsregler kommen und das quasi ein bisschen drosseln, damit die Pflanze nicht zu lang wird und am Ende umfällt, sondern dass der Halm lieber kürzer und dicker wird, damit er standfest bleibt, damit wir kein Lagergetreide bekommen und damit wir eben sicher ernten können auf dem Halm, dass das Getreide ordentlich trocknet. Kann ich natürlich eine Beobachtung auch eintragen und sagen, okay, nee, der ist eigentlich weiter. Dann merkt sich das Modell das und von da aus werden dann die Vorhersagen weitergemacht. Und dann macht er auch Vorhersagen für Pilzbefall, also für alle Risiken, was sämtliche Pilze angeht und was man dann quasi auch, wann man dann eine Pilzbehandlung auch machen sollte. Muss ich ehrlich sagen, ist für mich wirklich hilfreich, um überhaupt einen Überblick zu haben, was alles sein kann, wie hoch das Risiko ist. Aber ich glaube, auch für erfahrene Leute ist es nicht verkehrt, weil man einfach sehr neutral eine Übersicht hat mit einer ordentlichen Farbkodierung. Ja, packen wir zusammen, fahren nach Hause. Gucken wir mal. Hilft ja nichts, was soll man machen? So ist das, wenn man unter freiem Himmel arbeitet. Aber hier, guck mal, wie geil, ey. Die Fläche ist echt ein bisschen nasser. Und auch wenn wir jetzt später kommen oder wenn es zwischendurch wirklich mal einen Schauer gibt, und das bedeutet eben, dass damit Feuchtigkeit kommt, dann wird es wärmer, dann gibt es ein Pilzrisiko, dann müssen wir spritzen. Wenn es dann aber auf der Fläche noch feucht ist, was machen wir dann? Druck unterlassen und durchfahren. Ganz einfach. Ja, das war jetzt ein kurzer Ausflug. Habe ich mir auch anders vorgestellt, aber wenigstens bin ich mal wieder Trecker gefahren. Wir kaufen jetzt bald mal neue Stühle, ne? Also wir können überall sparen, wirklich, aber nicht an diesen Stühlen. Wie alt sind die? 30, 40 Jahre? Mindestens. Vorher haben die locker 20 gestanden, also 30 Jahre hätte ich jetzt gesagt, haben die locker auch. Wenn es gut läuft, ernten wir hier 10 Tonnen pro Hektar, aber ich sag mal im Schnitt 8 bis 9, je nachdem welcher Boden. Da kann man sich ausrechnen, dass man dieses Jahr wahrscheinlich, wenn die Preise so bleiben, ein negatives Ergebnis produziert und das ist echt uncool. Xavier habe ich mir das mal angeguckt. Man muss schon sagen, dass das echt angenehm ist mit so einer Skala grün, gelb, rot, damit man, wie ich weiß, wann es dringend ist. So, BBCH 31 sagt er, ist er heute. Ja, Spritzen ist flach gefallen, aber Gülle fahren geht noch. Es ist noch zu wenig Regen, als wenn wir da jetzt aufhören müssen. Aber was man jetzt auf jeden Fall gut sehen kann, bei dem Swingmax Slide, also dem, ich sag mal, Hybrid-Schleppschuhgestänge, das leicht aufliegt und dann so Rinnen zieht. Das ist das Ziel. Also der Schleppschuh zieht hier so eine Rinne und legt
das Substrat oder die Gülle im Band ab. Wichtig ist aber auch, dass eben möglichst wenig Kontaktfläche zur Luft da ist, damit man möglichst wenig Stickstoff verliert. Das ist eigentlich der Hintergrund. Aber trotzdem ein leichtes, flexibles Gestänge hat. Und so hat man eigentlich einen Allrounder. Test. Ah ja, 3%, 0,4% Stickstoff. Vielleicht sogar 0,45. Auf jeden Fall 8 TS. Ich habe quasi einen Niersensor in meinem Finger. Hat mich gefreut, mal wieder Gastgeber zu sein. Ja, bis nächstes Mal. Ja. Ciao.